Un jetzt werd ich mal, wo schau ich hin? Wie hat der geheißen? Der Typ mit dem Werkzeug. Der Hartlot. Und der war, wenn ich mich recht erinnert, unten am Fluss irgendwo. Am Ende werden sie dich dazu zwingen. Mach ihr keinen Ärger, klar? Ja, der wieder schön. Halt! Keinen Schritt weiter! Ich werde einfach abwarten. Ihr habt jetzt einen neuen Schmied. Sein Name ist Kadok. Na, endlich. Warum hat das so lange gedauert? Hier, dein Lohn, Morra. Jawohl, sag das. Das hätte ich dir vorher sagen können. Nein, wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Das war doch noch nie anders. Mir fehlen immer noch 19 Punkte. Wo werden Orks am dringendsten gebraucht? Wir brauchen Wachposten hier innerhalb der Stadt. Wenn wir nicht aufpassen, werden wir am Ende noch von den Rebellen überrannt. Oder von einem einzelnen Bayern. Wenn wir jetzt aufpassen. Ja, pass mir auf. Hartlot. Der war da irgendwo. Vielleicht der da hinten. Ein Fischer. Sag mal, Kumpel. Hast du einen Hartlot gesehen? Wer ist das? Frillock. In der Stadt werden Wachen gebraucht. Dann geh ich mal nachsehen. Geh zu Denpok und sag ihm, ich bin ab jetzt in der Stadt. Jawohl. Weg das. War ein guter Zufall. Gleich mal berichten. Halt! Keinen Schritt weiter! Frillock patrouilliert ab jetzt in der Stadt. Gut gemacht, Morra. Hier deine Belohnung. Jetzt hab ich schon 62 beim Ruf. Das heißt, ich brauch noch 13. Hartlot. Wo war der Typ? Das ist der Stan. Du hast doch sicher noch was zu erledigen. Ein Späher. Ein Krieger. Tät ich gemeint, vielleicht noch einen Wachposten, ha? Für die Stadt. Dann hätt ich gleich nochmal abkassiert. Als wenn das so einfach wäre. Aber ich muss zugeben, jetzt hab ich schon wieder ein ziemliches Pappmaul. Ich glaub, ich will das gar nicht. Weil wir, mein ich, schon über 2 Stunden aufnehmen. Wer ist denn das da? Orksöldner. Ein Reisender da. Den kann er sich behalten. Orksöldner. In Silden werden mehr Wachen benötigt. Dann geh ich mal rüber. Sag Denpok Bescheid, dass ich ab jetzt in der Stadt bin. Klar? Weg das. Läuft da wie geschmiert. War der zweite. Da ist keiner daheim. Ja, darf das wahr sein? Das war er, ha? War das da? Jawohl. So, hab alles gefunden. Danke, mein Freund. Endlich kann ich wieder loslegen. Hier ist die versprochene Belohnung. Geb nicht alles auf einmal aus. Vielleicht kannst du mir noch etwas helfen. Um was geht's denn? Nun also, das ist so. Ich bin nicht so gut im Bootsbau. Deswegen lassen mich die Orks auch werkeln. Und? Soll ich dir jetzt erklären, wie man ein Boot baut? Nein, natürlich nicht. Aber wenn dir mal jemand über den Weg läuft, es soll dein Schaden nicht sein. Bring mir etwas, das mir hilft, bessere Boote zu bauen. Und ich schwöre dir bei meinem Urgroßvater, du wirst reich entlohnt. Reich? Gut. Auf der Suche nach dem perfekten Schiff. Ja, das auch noch. Irgendeine Idee, wo ich suchen soll? Wenn ich wüsste, wie und wo, wäre ich selbst schon losgezogen. Aber in Myrtana wirst du wohl schlechte Karten haben. Die Orks haben gründliche Arbeit geleistet. Ich würd's vielleicht mal weiter im Süden probieren. Im Süden? Ja, was ist denn im Süden? Bei de Assassinen, ha? Oida. Jetzt san mer ja die ganze Zeit nur in dem Bereich unterwegs gwesen, gell? Jetzt hammer ja noch Nordmar. Und die Wüstenwelt hammer aa noch. Scheiße. Ich dät mal sagen, das Projekt wird noch relativ lang dauern. Wir haben ja schon über 130 Folgen. Ich glaub, wenn's so weitergeht, brauch ich bald eine zweite Playlist bei YouTube. Ja, pass mal auf. Halt! Keinen Schritt weiter! Jetzt scheiß dich nicht ab. Brontok bleibt ab jetzt in der Stadt. Gute Nachricht. Hier, dein Lohn. Jetzt hab ich 70. Pass auf. Ruf 70 in Silden. Bedeutet, ich brauch grad noch fünf Punkte. Yermak. Seine Hellebarde ist verschwunden. An Grompel töten. Das Problem is, wenn ich den umbring, bin ich fällig. Und der is, mein ich, da drin. Ja, wie krieg ich den da raus? Weil wenn ich einfach auf den einprügelt, san alle sauer. Zu schwer. Zu schwer. Scheiße. Was sagt denn die Magie? Eine Gruppenhypnose. Ich glaub, Zauber wird bei dem nicht viel helfen. Der is ja selber Magier. Bedeutet, Grompel hau ich erst später um. Ich werde einfach abwarten. Oder ich kann den Typen provozieren, ha? Wart einmal. Ja gut. So blöd is er nicht. Ja, pass auf. Der Ork mit der Hellebarde, der war irgendwo da hinten. Was sagt denn er? Nix mehr. Den hab ich ja die Fresse poliert, gell? Jetzt halt er wenigstens sein Maul. Und Holz brauch ich auch noch. Ja, wo krieg ich denn das Holz her? Tja, was willst du hören? War doch nie anders. Muss ich noch mal schauen, ha? Buam, ich brauch Holz. Das Holz von der Hütte. Die haben alle kein Holz von der Hütte. Aber trotzdem geht das so nicht weiter. Hör doch auf. Vielleicht da hinten. Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Tja, da haben wir ein mächtiges Problem. Zu die Jäger kann ich auch noch mal schauen, gell? Vielleicht können mir die noch was beibringen. Das war mal gar nicht so schlecht. Ah, da is er schon. Dieser Volldepp. Bring mich zum Pass nach Nordmar. Ich will lernen, die Kälte zu ertragen. Jetzt hab ich noch 15 Lernpunkte. Ja, weiß ich net. Brauch ich des, ha? In Nordmar. Da is er relativ kolt. Net, dass mir da erfriert. Irgendwann ist auch das vorbei. Ja, sag einmal, wo haben die ihr Holz? Ich werde einfach abwarten. Am Ende werden sie dich dazu zwingen. Ja, Mark, da is der. Was ist los, Morra? Der hat aa nix mehr. Ja, scheiße. Ich brauch grad noch 5 Punkte, aber ich krieg nimmer zusammen. Die einzige Lösung, Holz finden. Dann tät ich schaffe. Aber ich find kaa Holz mehr. Da, da eins. Des mag er aber net. Hör bloß auf. Ja, pass mir auf. Schon schlimm genug, wie es ist. Jetzt lauf ich mal schnell um. Zu die Jäger. Vielleicht sollt ich nach dem Holz mal offline schauen. Weil es kann e bissel dauern, bis ich des find. Ein Scavenger. Der liegt immer noch rum. Der Falk. Bring mir was über die Jagd bei. Jagdgeschick. Meisterschütze, da brauch ich dafür 25 Lernpunkte. Des heißt, ich müsst noch einmal aufsteigen. Des is gar nimmer so weit. Lukian. Bring mir was über die Jagd bei. Ja gut, des brauch ich net. Und Pavel, der Säufer. Unermüdlicher Läufer. Wow. Bring mir was über die Jagd bei. Des war ehrlich gesagt gar net so schlecht, oder? Wenn ich unermüdlicher Läufer werd. Des heißt, ein Aufstieg. Und dann kann ich des ausbauen. Aber ich tät mal sagen, wir machen e kleine Pause. Und zwar gehen wir zurück nach Silden. Und beim nächsten Mal werden wir schauen, wie wir an des Holz kommen. Damit wir unseren Ruf steigern können in Silden. Und dann täten wir endlich zum Anführer viere kommen. Wart einmal, e Sach. Zudem werden wir mal schauen, dass wir vielleicht einmal in die Wüste kommen. Das hätte er doch besser. Wer ist das? Erik. Wir kriegen beide noch Ärger. Ich weiß nicht, ob du damit recht hast. Ich glaub dir kein Wort. Jetzt wart einmal. Wo mach ich denn Pause? Zapotek. Die entlaufenen Sklaven sind tot. Sehr gut. Dann können sie keinen Ärger mehr machen. 50 Gold. Kriegt das. Gleich nochmal abkassiert. Jetzt werd ich. Wo mach ich Pause? Da drin, ha? Bei Enoch. Erst noch schlafen. Und dann Pause. Seht das? Ich stell mich da ins Eck her. Und dann werd ich Pause machen. Und beim nächsten Mal werden wir dann schauen, dass wir zum Anführer viere kommen. Bis dann und Servus.